alles, was nicht so Gut, Sushi ist auch nichts anderes, ne? ist und so. Fisch. Met und Tartar. Aber Reis ist ja gekocht, du darfst ja auch nicht essen. Sushi. Ja. Ist ja gekochter Reis drin. Und ja. Außerdem Sashimi, ne? Das ist ja nur. Muss man nicht, kann man es Den kann man auch quellen lassen. Weil Aber das ist ja kein Steinzeitessen von hier, ne? nee, Auf Fisch, auf Fleisch. ich glaube, die haben sich auch in der Steinzeit keine Sushi gemacht, wenn ich das. Ich denke, die haben Fisch gegessen, aber sind dazu nicht ins Restaurant und haben das so schön angeordnet und so weiter und Algen eingewickelt, Glaube ich. sondern einfach nur so. Ja. Aber der hat ja eigentlich eher Dinosaurier-Burger gemacht, ne? Toast ist kross. Stefan, hast du das noch im Kopf, dass ich morgen um 11 im Flug sein muss? Jetzt wieder. Amot Forsch, ne? Wo in? Du fährst bestimmt gleich wieder ein. Charlottenberg? Aajeng? Wo waren wir? Charlottenberg. Charlottenberg, ja. Charlottenberg. Wir waren aber in Dings, in Avika. Ach so. In Charlottenberg am Hauptbahnhof. Ja, das passt. Kriegen wir hin. Aber ich finde es gerade richtig früh, ne? Wenn wir hier immer so lange geschlafen haben und so viel spät erst frühstücken. Für mich ist erst 7. Und für Ja, euch? morgen um 11 im Zug sein, finde ich ganz schön früh. Was morgen um 7 Uhr ab? Nee, für mich ist jetzt gerade um 7. Ach so, okay. Ja. Gefühlt. Oder Wann haust du morgen ab? Wann fahren wir los?